Die Tageslosung für heute steht im Psalm 103, Vers 2 und 3. Lobe den Herrn, der dir alle deine Sünde vergibt und heilet alle deine Gebrechen. Am Anfang das Lob. Nein, am Anfang, noch davor, Gottes Liebe. Gott vergibt uns unsere Sünde, unsere Schuld. Gott heilt alle unsere Gebrechen. Daran erinnert sich der Beter und sicher auch jede Beterin, die diese Worte spricht. Lobe den Herrn, meine Seele, und vergiss nicht, was er dir Gutes getan hat. Die Erinnerung an Gutes hilft. Sie hilft, mit der Gegenwart fertig zu werden, auch wenn es mal schwere Zeiten gibt, auch wenn uns das Lob zwischendurch schwer fällt. Am Anfang Gottes Liebe und Gottes Vergebung. Und dann immer wieder, immer und immer wieder Liebe und Vergebung. So hat es Gott seinem Volk Israel zugesagt. Und so dürfen wir es seit der Geburt Jesu, seit Jesu Kreuz und Auferstehung auch für uns glauben. Gottes Liebe, Zuwendung und Vergebung, sie gelten uns. Deshalb lobe den Herrn. Weihnachten steht vor der Tür. Wir feiern, dass Gott Mensch geworden ist, dass Gott uns in seinem Sohn Jesus Christus nahe kommt, dass das Heil vor der Tür steht. In vielen Advents- und Weihnachtsliedern wird das aufgegriffen. So auch in der dritten Strophe des Liedes, nun singet und seid froh. Groß ist des Vaters Huld, der Sohn tilgt unsere Schuld. Wir waren all verdorben durch Sünd und Eitelkeit. So hat er uns erworben, wie ew'ge Himmelsfreud. O welch große Gnad, o welch große Gnad. Altertümliche Worte, Worte aus dem Mittelalter. Ganz so würden wir es vermutlich heute nicht mehr ausdrücken. Und mir sind da ehrlich gesagt sogar die noch viel älteren Worte des Psalms vertrauter und lieber. Aber von Gottes Gnade, Nähe und Güte und Vergebung zu hören und zu singen, das tut immer wieder gut. Und das haben wir auch immer wieder nötig. Denn, wie gesagt, Erinnerung an Gutes hilft alle Jahre wieder. Ich wünsche Ihnen und euch eine gesegnete Weihnacht.